man hört das leicht. Ich habe mir ehrlich gesagt ein bisschen mehr erhofft. Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Video von TurboSafe. Ich hoffe, euch geht es gut. Heute sind wir wieder mal draußen und ihr seht das bestimmt schon. Ich habe hier mein erstes Tuning-Teil sozusagen für den AMG geholt, nämlich ein K&N-Filter. Ich glaube, so ziemlich jeder hat das verbaut, aber ich dachte mir, ich mache das jetzt auch mal, weil ich will mal gucken, ob das wirklich viel mehr Sound bringt vom Turbolader. Wir werden das gleich zusammen einbauen. Ich habe einen Kollegen bei mir heute, der mir dabei hilft, und wir werden dann gleich aber auch einen Vorher-Nachher-Vergleich machen mit dem Originalen von der AMG. Den Papierfilter zeige ich euch auch alles gleich und natürlich, wie man das einbaut, und wir werden dann sehen einfach, ob das besser ist, ob da mehr Sound kommt. Ich habe ein paar YouTube-Videos gesehen, da scheint das gut zu funktionieren, aber wir schauen einfach zusammen, deswegen lasst uns mal anfangen. So Leute, mein Kollege geht jetzt einmal ins Auto rein und wird das Motor einmal anmachen und dann schauen wir mal, wie laut sich der anhört. Schauen wir einmal. Ich glaube, man hat ganz gut gehört, wie laut der ist. Das reicht auch einmal. Man weiß jetzt auf jeden Fall, wie laut der ist. Ich bin wirklich gespannt. Man hat den Turbolader schon teilweise gehört, aber dieses typische Zischen hat man leider nicht gehört. Und das soll durch den K&N-Filter anders sein. Wir bauen den jetzt einmal aus. Wir zeigen das einfach auch nebenbei. Und können wir direkt anfangen jetzt. Ja Leute, da sind viele Schrauben, die man hier am Luftkasten lösen muss. Und das geht relativ schnell. Und dann kann man den Luftfilter so raufdrehen. Kann man gleich auch mal zeigen. Genau. So Leute, jetzt seht ihr den mal ein bisschen besser, glaube ich. Deswegen drehen wir den jetzt einmal raus und schauen mal den Vergleich zwischen den K&N und den Original AMG. Kannst du mir mal vielleicht nehmen in der Hand. Genau. Also wir haben jetzt hier auf jeden Fall, ich hoffe ihr seht das, sonst zoome ich ein bisschen ran, sehr viele Finnen. Ist auch ein Papierfilter, ne? Und das ist die Öffnung. Dann können wir gleich den K&N einmal auch in die Kamera zeigen. Man sieht auf jeden Fall, dass der K&N-Filter größeren Einlass hat. Man muss dazu auch sagen, man kann jetzt nicht wirklich PS erwarten. Also jetzt, dass man sagt, dass das eine Leistungssteigerung bringt. Das ist wirklich einfach nur für Sound gedacht, weil hier diese Finnen hier und die hier sind natürlich viel weiter auseinander. Und damit kommt erstmal mehr Luft rein und mehr Sound kommt auch raus. Deswegen ist das eigentlich der große Vorteil davon, dass man da ein bisschen mehr sportlichen Sound hat. Und das erhoffen wir uns jetzt dadurch natürlich. Wir bringen den jetzt wieder rein. Das ist auch wieder hier in diesem Gewinde. Kann man den reindrehen und dann ist er wieder fest. Kann man den einrasten. Das würden wir jetzt einmal machen, ja. Genau. So, ihr habt gesehen, das ist jetzt wirklich einmal eingerastet. Und dann ist das Ding auch schon drin. Super einfach. Man kann dann komplett wieder zuschrauben. Das machen wir jetzt auch, weil, ich sag mal so, es gibt ein paar YouTube-Videos, wo das von draußen irgendwie, also ohne den Kasten, halt gefilmt wird. Aber das spiegelt ja nicht die echte Situation wieder. Und man sollte auch nicht mit offenem Kasten rumfahren. Nicht, dass da was reinfliegt im Turbolader. Das wäre natürlich echt doof. Okay. So, den packen wir jetzt einmal wieder weg. Ich würde euch auch empfehlen, den Sticker direkt drauf zu packen. Weil der Luftfilter ist ja wieder waschbar. Das bedeutet, wenn ihr bei der nächsten Inspektion seid und in den Wagen irgendwie dahin bringt, dann wird ja der Luftfilter ja meistens auch ausgetauscht, wenn er seine Zeit abgedient hat. Und dann meistens schmeißen sie den einfach weg und die sehen nicht, ob das jetzt ein AMG-Luftfilter ist oder ein K&N. Die sehen einfach, der muss gewechselt werden.
und dann schmeißen die deinen K&N-Filter dann einfach weg. Das wäre echt doof. Deswegen gibt es auch so einen Sticker, ja, do not discard, ne? Also nicht wegschmeißen. Den kleben wir einfach jetzt auf den Kasten drauf, damit bei der nächsten Inspektion die meinen Luftfilter nicht wegschmeißen. Weil wie gesagt, der ist ja wieder waschbar und somit auch wieder einsetzbar. Ja. Genau. Und wie gesagt, das ist jetzt nicht irgendwas, wovon man irgendwie eine ABE oder ein Gutachten oder sonst was braucht. Der ist einfach Luftfilter als normales Ersatzteil. Kann man ganz gut wieder benutzen. Den alten Luftfilter will ich jetzt auch nicht wegschmeißen. Den behalte ich jetzt auch, weil der ist relativ neu. Von der letzten Inspektion im November. Und deswegen behalte ich den auch. Falls ich dann nicht mal bei der nächsten Inspektion, will ich den vielleicht wieder einbauen, damit ich einfach das Risiko vermindere, dass die meinen K&N-Filter dann wegschmeißen. Werde ich dann einfach sehen. So, jetzt machen wir einmal den Motor an und schauen einfach mal, ob sich erstmal im Stand wirklich was anders anhört. Und dann geben wir wieder ein bisschen Gas. Okay. Also so viel mehr habe ich jetzt nicht wirklich rausgehört. Kann sein, dass man, ja, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, ob man vielleicht auch im Fahrt was hört. Das schauen wir uns gleich einmal an. So Leute, mein Kollege meinte gerade, dass er von innen auf jeden Fall mehr gehört hat. Wir werden das jetzt einfach mal so machen. Wir werden jetzt einmal kurz, ja, zweimal so runterfahren. Ich nehme auf und dann hören wir einfach mal von draußen, ob da ein Unterschied ist. Ob man den vielleicht bei höheren Drehzahlen, ne, dass man hier mal ein bisschen einfach mal fährt und hört beim Vorbeifahren, ob mal ein anderer Unterschied ist. Das machen wir jetzt einmal. Und ich würde sagen, wir sehen uns jetzt sofort wieder. Man hört das auf jeden Fall schon ein bisschen. Der Kollege kommt jetzt nochmal vorbei. So. Jetzt achtet mal. Man hört ein leichtes Zischen. Ja, also man hört das leicht. Ich habe mir ehrlich gesagt ein bisschen mehr erhofft, weil ich dachte, das würde sich ein bisschen lauter anhören, das Zischen. Ist jetzt nicht der Fall. So Leute, jetzt probieren wir das nochmal. Ich bin mal heute der Kameramann. Wir probieren das nochmal. Da hört ihr ihn leicht. Da ist auf jeden Fall ein Zischen da. Das war vorher nicht da. Und jetzt schauen wir nochmal. So, jetzt kommt der Kollege. Da hat man den gehört, jetzt bin ich selber, habe ich nicht gedreht, aber da hat man den leicht gehört. Natürlich die Abgasanlage, die übertönt das so ein bisschen leicht, aber die Kenner hören das. Da hört man das auch ganz leicht. Ich denke mal, das braucht auch ein bisschen, bis die Luft durch die ganzen Falten, sag ich mal, durchgegangen ist, dass die Falten sich eröffnen, sag ich mal. Ich kenne mich da jetzt auch nicht aus. Die Leute, die sich vielleicht
auskennt, können sich mal hier drunter melden. Ich bin immer voll lahm, sorry Leute, aber man hört das auf jeden Fall. So, wir versuchen das noch einmal, damit ihr ein bisschen mehr Sound bekommt. Oder mehr Beispiele. Weil ich sage euch ganz ehrlich, das hat sich doch gelohnt. Ich war erstmal skeptisch im Stand, dass man das nicht hört. Weil da für mich kein Unterschied da war. Der Kollege meinte, von innen war auf jeden Fall ein Unterschied. Aber wir schauen einfach mal. Auf Sport Plus, aber unter 3000 bleiben. Bisschen höher. Vielleicht einmal abrupt. Machen wir auf C. Leute, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wir haben auf jeden Fall gemerkt, dass das bei der Fahrt schon einen Unterschied macht. Man hört dieses Zischen. Ihr habt auch gerade so GoPro-Aufnahmen gehört. Ich glaube, da hat man das auch ganz gut gesehen. Ich würde sagen, schreibt mir auf jeden Fall in den Kommentaren, ob ihr andere Tuning-Teile kennt. Weil ich würde gerne ein bisschen mal was ausprobieren mit dem Auto. Ich will jetzt nicht Bodykits oder irgendwas Krasses machen. Aber schreibt auf jeden Fall, was ihr denkt, was ihr, sag ich mal, vielleicht auch kennt oder sieht. Ich bin da eigentlich offen, versuche so, was möglich ist, vielleicht auch zu machen, aber ich will da jetzt nicht so große Sachen umbauen, wo jetzt das vielleicht nicht mehr ganz so einfach wieder zurück machbar ist, sag ich mal. Lasst auf jeden Fall einen Daumen hoch da, ein Abo da, wenn es euch gefallen hat. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video da. Haut rein.